Axtgefällig? Hey, was sollt ihr? Hey, was sollt ihr? Sieg den Verlassenen! Schlachtfeld der Ewigkeit Musik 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 Die Schlacht beginnt in... 10 Sekunden 5, 4, 3, 2, 1... Musik Möge die Schlacht beginnen! Hahahaha Begrüß das Ende! Die Engel sind euch wohlgesonnen. Hey, ihr macht keine halben Sachen! Mein Wille ist mein eigener. Ausreichend, Heiler. Ich kämpfe weiter. Schon geschehen. Welch Kühnheit. Mein Respekt. Niemand darf überlegen. Gut gekämpft, Sterblicher. Beachtlich. Nehmt euch in Acht, Sterblicher. Ich werde bald erscheinen. Und mit mir der Dämonenfürst. Ich werde dieses Land läutern und auf ewig von euch befreien, Dämon. Stellt meine Geduld nicht auf die Probe. Ich fühle mich wie gewohnt. Seid keine Gnade. Habt Acht, ich ändere meinen Standort. Schnell in eurer Schuld. Vor uns. Natürlich. Begrüßt das Ende. Ich bin ein Hörer. Interessant. Stellt meine Geduld nicht auf die Säge. Der Sack ist so! Ich stehe in eurer Schuld. Wir sind siegreich. Natürlich. Zu mir, Sterbliche. Wir marschieren gegen die Tore. Feind getötet. Eines unserer Forst ist gefallen. Begrüßt das Ende. Die Forst der Hölle können hier nicht bestehen. Natürlich. Begrüßt das Ende. Der Sieg rückt näher. Euer Wille ist stark sterblich. Doppelkill. Das war klasse. Dreifachkill. Festung zerstört. Blutrauscht gemacht. Beachtlich. Bettelt um euer erbärmliches Leben. Das muss ich den anderen Drujaden erzählen. Trefft sie da, wo es wehtut. Ihre Zyperden. Verstarrt den anderen. Welch Kühnheit. Ich muss unheben. Doch ich werde zurückkehren. Sieg. MVP. Sieg den Verlassenen. Schnellen. Sieg. Wappnet euch, Helden! Ach, ihr seid es nur. Schade. Hütet eure Zunge, sonst reiß ich die heraus! Es ist so weit! Der Kampf beginnt in 10 Sekunden. 5, 4, 3, 2, 1... Geht! Zerstört die Türme des Rabenfürsten! Meine Rache nach! Erstes Blut! Doppelkill! Ihr besitzt die Seele eines Kriegers! Vorwärts! Battelt um euer erbärmliches Gelegen! Reiß dieses Poa nieder! Gute Leistung! Ein weiterer Turm gehorcht mir! Es wird euch noch leid tun, dass ihr mir diesen Turm genommen habt! Ein weiterer Alter! Ein weiterer Kampf! Ha, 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 ha! Es ist so weit! Meine Rache nach! Stattet um euer erbärmliches Leben! Mein Wille ist mein Alltag! Endlich! Die Altäre sind bereit! Nehmt sie ein! Und zwar schnell! Lasst den Angriff beginnen! Versteppt den Angriff! Stattet um euer erbärmliches Leben! Ausreichend, Heiler! Vorwärts! Bettelt um euer erbärmliches Leben! Seid vorsichtig! Wir haben einen Turm verloren! Dachtet ihr wirklich, ihr könntet diesen Turm für euch behalten? Meine Rache nach! Die Rachenfürst kann mir die Herrschaft nicht absprechen! Ja! Schickt seine Diener ins Gra! Ja! Meine Kontrolle über dieses Reich wächst! Ein Turm ist gefallen? Das wird euch teuer zu stehen kommen, Totengräber! Ich bin so für euch! Und ich bin so für euch! Nein! Das ist so für euch! Ich bin so für euch! hat einen turm verloren wie bedauerlich ihr erdreistet euch meine turme zu stehlen das muss ich den anderen drojaden erzählen ich höre so nicht mehr lange dann werden die altäre erscheinen bereitet euch vor wir müssen sie vor dem feind beanspruchen einer unserer türme wurde uns genommen genug meine verteidigung wird stärker nehmt die altäre ein enttäuscht mich nicht die altäre sind wieder da erobert sie schnell dieses reich gehört mir toten gräber meine untertanen haben einen turm verloren lasst nicht zu dass sie sich an unseren türmen vergreifen das ist unsere gelegenheit gegner getötet gegner getötet die handlanger des rabensürsten haben einen turm erobert gut ein weiterer turm gehört mir euer ende naht toten gräber ich stehe in eurer schuld mein geist lasst die türme feuern vernichtet den rabenfürsten stelle stellt meine geduld nicht auf die probe ich fühle mich wieder wohl und beendet diesen bäscher der feind feuert auf uns nehmt einen turm ein und beendet diesen die beschuss eure feinde können nicht für euch bestehen ihr biecht mich an ich muss mich zurückziehen meine rache nach ja schickt seine diener ins gra gute leistung ich höre haltet euch bereit die alte ähre werden bald sichtbar werden die sieg mvp sieg den verlassenen drachengärten wappnet euch helden diese penner begeben sich in eine welt des schmerzes entfesseln wir unseren zorn ich bin hier verspottet mich als lebender und ihr dient mir als toter die schlacht beginnt in zehn sekunden fünf vier drei zwei eins die schlacht die schlacht beginnen das erste blut wurde vergossen tag ich stehe in eurer schule vorerst gegner getötet Mein Respekt. Seid keine Gnade. Die alten Schreine erwachen. Kontrolliert sie und setzt den Drachenritter frei. Verstärbt den Angriff. Tötet diesen mächtigen. Befreit den Drachen. Nehmt seine Macht in Anspruch. Aktiviert die Schreine jetzt, dann gehört die Macht des Drachen euch. Vorwärts! Meine Rache nach. Gut gemacht. Schon geschehen. Das ist wahrer Mut. Der Drachen ist, dass der Drachen riecht. Ich glaube, der Drachen ist, auch seitdem er der Drachen ist. Ich glaube, dass er da ist, weil sie sind schon immer den Drachen und die Drachen sind. Du kannst mein Ein Fohr wurde zerschmettert. Seid keine Gnade! Natürlich! Gebt den Befehl! Rückzug! Gebt den Befehl! Mein Wille ist mein eigener! Gebt den Befehl! Verstärkt den Angriff! Tötet diesen mächtigen Helden! Das war amusant! Mein Respekt! Ein tödlicher Schlag! Doppelkill! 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 Eine Töpfelkill! Doppelkill! Doppelkill! Gut gemacht. Euer Blutrausch ist vorüber. Trefft sie dort, wo es wehtut. Ihre Zitadelle. Ich werde niemals Ruhe finden. Es ist soweit. Meine Rache nacht. Ich werde niemals Ruhe finden. Wer zugrunde gehen, sofort. Gegner getötet. Doppelkill. Jawohl. Die Flammen werden euch holen. Das war amüsant. Ein verdienter Sieg, Helden. Sieg den Verlassenen. Tempel des Himmels. Fertik. Töhrbuch. Jetzt geht es. sie überleben wollte ich verstehe heute prüfen die götter meine geduld hütet eure zunge sonst reiß ich die heraus der tempel öffnet seine tore in 10 sekunden 5 4 3 2 1 möge die schlacht beginnen und jetzt noch die anderen mein respekt ich höre begrüßt das das licht der sonne in dem tempel wird schon bei einer ganzen herrlichkeit erstrahlen dich einfach sterben zu lassen wäre zu einfach welches glück soll dieser fluch bringen vorwärts gegner bezwungen ruhe um den verlassenen du wirst dich wieder aus deinem grabe erheben gar nicht schlecht ich koste den tod nicht allein die magie meiner tempel versiegt geht für euren erbärmlichen kampf vorwärts zeigt keine gnade geschlägt oh städt meine geduld nicht auf die probe vorwärts ich kämpfe weiter ich stehe in eurer schule vorwärts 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 ich kämpfe weiter ein guter kampf ein guter kampf seid keine gnade ihr erspart mir die arbeit ihre vorwärts ihre vorwärts ihr die tempel sind von meiner magie erfüllt wächter lasst keinen dieser elenden sterblichen in ihre nähe ich bin hier ich kämpfe weiter eine festung wurde zerstört gut gemacht ja ihr seid nicht unbegabt das doppel kill dreifach kill vierfach kill mega kill blutrausch auf diesem schlachtfeld gibt es nur eine königin du marionette natürlich das licht verblasst in meinen tempel habe Loras den talten junge gab mit über kleiner wieder über schlacht Chaos! Vielleicht habe ich euch unterschützt. Vergrüßt das Ende! Stellt meine Gedanken nicht auf die Kurve! Gut! Und jetzt noch die Ande! Das hatte Biss! Ich schlägt! Gibt den Gefehl! Wie schlägt! Hahaha! Gut gemacht! Schon geschehen! Ja! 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 Die Tempel sind von meiner Magie erfüllt! Wächter! Lasst keinen dieser elenden Stärklichen auf ihre Leer! Natürlich! Ich kämpfe weiter! Festung ausradiert! Gegner bezwungen! Doppelkill! vielleicht habe ich euch unterschätzt unaufhaltbar von eurem vor bleiben nur ja ich bin hier Zeit, greift an. Stellt meine Geduld nicht auf die Kugel. Ja, Doppelkill. Dreifachkill. Mein Respekt. Vierfachkill. Gut gekämpft. Ich höre. Held des Sturms. Und so fällt die Welt durch. Die Gürte weisen uns einen Spachdurm in ihrer Verteidigung. Gar nicht schlecht. Mein Respekt. Ich stimme in eurer Schuld. Vorher geht's. Bettelt um euer erbärmliches Leben. Die Schlacht ist vorbei. Nun stört nicht weiter den Frieden meines Reichs. MVP Sieg den Verlassenen. Endstation Bratzis. Endstation Bratzis. Dienststation Bratzis. Und dann hat er mich im Kraft. Es stimmt, als die Schlacht. Ich bin ein bisschen weniger. Du bist in die Schlacht. Achtung. In die Schlacht. Dassel die Schlacht. Ich bin einコres. Sieg den Verlassen. Anlage fährt hoch. Gleich beginnt der Kampf. Verbleibende Zeit? Zehn Sekunden. Ihr gebt eine hübsche Zielschale. Vier, drei, zwei, eins. Schon geschehen. Tore öffnen sich. Jetzt geht's los. Unser Verbündeter braucht Hilfe. Ich kämpfe weiter. Gut. Kämpfe weiter. Vorwärts. Ist das nicht? Vergossen. Eine perfekte Attacke. Held getötet. Es ist so. Vollzerstörung abgeschlossen. Wir haben diese Herausforderung, der Meister ist. Hilft mir! Schnell! Begrüßt das Ende! Gegnerischer Held, terminiert. Ein guter Führerschlacht. Stellt meine Bedeutung nicht auf die Probe. Eliminierung bestätigt. Oh nein! Die Signale werden aktiviert. Sie müssen... Doppelkill. Wir versichst die Seele eines Liebes. Blutrauch. Die Signale... Gegner, ausgeschafft. Doppelkill. Dreifachkill. Ein guter Treffer. Feindliche Festung, eingerissen. Leute, haben dir gut gekämpft, meine Krieger. Held, getötet. Doppelkill. Doppelkill. Es ist so weit. Eliminierung bestätigt. Die Geister füllen, die Geister füllen, brüllen. Doppelkill. Dreifachkill. Ausspitzen. Vierfachkill. Vierfachkill. Und auf Heimkraft. Gegner ausgeschaltet. Vierfachkill. Gut gemacht. Doppelkill. Ausgezeichnet. Eine perfekte Attacke. Der Gegner will. Dreifachkill. Ich muss mich zurückziehen. Vierfachkill. Ausgezeichnet. Meine Rache nach. Held, des Sturms. Held, getötet. Doppelkill. Ausgezeichnet. Dreifachkill. Vierfachkill. Ein gut geführter Schlag. Gegnerischer Held, getötet. Du sagst, keine Gnade. Doppelkill. Ausgezeichnet. Wir besitzen die Seele eines Kriegers. Dreifachkill. Vorzerstörung bestätigt. Ein gut geführter Schlag. Alles klar. Gegnerischer Held, terminiert. Begrüßt das Ende. Doppelkill. Steht euch gut. Dreifachkill. Ihr Wundrausch ist beendet. Begrüßt die Probe. Das soll genügen. Stellt meine Geduld nicht auf die Probe. Festung zerstört. Gebt den Befehl. Seid keine Gnade. Möge ich sicher ziehen. Seid keine Gnade. Ich kämpfe weiter. Gegner, ausgeschaltet. Ich bin hier. Ausgezeichnet. Doppelkill. Statt ist bestätigt. Tot. Gegnerischer Held, terminiert. Sieg den Verlassenen. Sieg den Verlassenen. Grabkammer der Spinnenkönigin. Doppelkill. Rasch. then. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Die Schlacht beginnt bald. Wenn unsere Gegner den Krieg wollen, können sie ihn haben. In der Tat. Die Schlacht beginnt in... 10 Sekunden. 5, 4, 3, 2, 1... Schon geschehen. Metzelt sie alle nieder. Bettelt um euer erbärmliches Leben. Mein Wille ist mein eigenes. Der Stimme tallen den Spinnen aus. Bringt die Juwelen der Macht. Doppelkill. Erstes Blut vergossen. Majest nicht mehr aus dem Seele, sollen sie zusammen suivt. Weine Flamen, da ist lieber mehr Oben sedanig. Rechtlichen Geldinden. Und Doppelkill! Wahrlich gut gekennst! Vorwärts! Bettelt um euer erbärmliches Leben! Ausgezeichnet! Haha, gut gemacht! Blut! Ja, tötet sie! Gute Arbeit! Ich kämpfe weiter! Fest und fest! Feind getötet Doppelkill! Ich muss mich kurz zurückziehen! Es ist soweit! Ich höre! Ich höre! Ich höre! Das ist eine richtige Sache! Ich höre! Schon geschehen. Verstärkt den anderen! Vorwärts! Gegner getötet! Doppelkill! Dreifachkill! Ziel ausgeschaltet! Chaos! Gut! Doppelkill! Dreifachkill! Gute Arbeit! Vierfachkill! Megakill! Geht! Ich lasse euch euer Leben! MVP! Sieg den Verlassenen! Sieg den Verlassenen! Sieg den Verlassenen! Jäletz! 疯! Geht! Sieg den Verlust! Geht! Jej! Untertitelung des ZDF, 2020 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 Er ist das Blut vergossen. Hervorragend! Niemand darf überlegen. Es ist so was. Zeigt keine Gnade. Tötet diesen mächtigen Helden. Ich kämpfe weiter. Stellt meine Geduld nicht auf die Probe. Das war aber brutal. Bald treten die Altäre wieder in Erscheinung. Dieser Turm dient nun dem Rabenfürsten. Dies ist nicht das Ende. Ja, tötet sie in meinem Namen. Geht hin und erobert die Altäre. So befiehlt es der Rabenfürst. Eure Macht wird mir gehören, Totengräber. Es wird euch ergehen wie allen anderen vor euch. Bettelt um euer erbärmliches Lob. Dieses Reich hat sich gegen euch gewendet. Dieser Turm gehört mir. Gut so. Macht euch nur lustig. Euer Reich hat sich von euch abgewandt. Seine Macht wird mir gehören. Kämpfe weiter. Hahahaha. Doppelkill. Gute Arbeit. Der Altar ist mein. Nehmt den Totengräber unter Beschuss. Ein Turm wurde mir genommen. Ihr hättet die Minen nicht außerhalb lassen sollen, Rabenfürst. Das war euer erster Fehler. Acht. Doppelkill. Acht. Acht. Doppelkill. Acht. Doppelkill. Immer. Tapferkeit steht euch gut. Eine rache Nacht. Jetzt bist du geschützt. Dafür habe ich nichts mit dem Mann. Turm eingenommen. Alle sechs Turme sind neu. Beginnt mit dem Bombardement. Der Rabenfürcht greift unsere Zitadelle an. Ihr müsst sofort einen Turm zurückerobern. Gut getötet. Verstärkt den Angriff. Du liebe Güte. Nehmt die Altäre ein. Enttäuscht mich nicht. Chaos. Ich allein herrsche über dieses Reich. Und ich lasse nicht zu, dass es mir genommen wird. Es ist so weit. Es ist so weit. Zeig keine Gnade. Du liebe Güte. Sieg. MVP. Sieg den Verlassenen. Sieg den Verlassenen. Drachengärten. Drachengärten. Das Böse kann sich unserem Urteil nicht entziehen. Das ist das Mindeste. Verspottet mich als Lebender. Und ihr dient mir als Toter. Die Schlacht beginnt in 10 Sekunden. 5, 4, 3, 2, 1. Entfesselt die Wut des Drachen. Das erste Blut wurde vergossen. Verstärkt den Angriff. Das erste Blut wurde vergossen. Die alten Schreine erwachen. Kontrolliert sie. Und setzt den Drachenritter frei. Es ist so weit. For zerstört. Verstärkt den Angriff. Es ist so weit. Seht, Lacknavas! Niemand darf überlegen. Gegner getötet. Doppelkill. Dreifachkill. Ein nützlicher Diener. Lasst eure Heide brennen! Versterb den anderen. Blutrausch. Ich kämpfe weiter. Eine feindliche Festung ist gefallen. Das war amüsant. Doppelkill. Doppelkill. Dreifachkill. Vierfachkill. Niemand darf überlegen. Gut gedacht. Trefft sie dort, wo es wehtut. Ihre Zitadelle. Euer Blutrausch ist vorüber. Interessant. Ich werde nicht in dieses Gefängnis zurückkehren. Nein! Nein! Ich werde niemals Ruhe finden. Es ist soweit. Wartöse. Du wirst auf dich! Wartöse! Hahahaha! Doppelkill! Doppelkill! Dreifach-Kill. Ihr habt gut gekämpft. Gut gemacht. Vorwärts. Das war am Saal. Ausgezeichnet. Blutrausch. Die Schreine erwachen erneut. Wer wird den Drachen... Doppelkill. Dreifach-Kill. Vierfach-Kill. Mega-Kill. Chaos. Natürlich. Ich muss mich zurückziehen. Aktiviert die Schreine. Nehmt die Macht des Drachenritters in Anspruch. Gegner getötet. Doppelkill. Doppelkill. Dreifach-Kill. Meine Rache Nacht. Vierfach-Kill. Doppel. Euer Blutrausch ist vorüber. Euer Blutrausch ist vorüber. Doppelkill. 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 Sieg! MVP